Ja, kom. Ja. Guck mal, meine Beine schon mal hoch. Ich kann die jetzt noch runter machen. Einmal guck. Dann machst du die hier hoch. Die kann man hier auch machen. Kan sitzen. Kan zitten, zitten. Daar, mama. Can, kom op. Can.
Kom. 1, 2, 3. Hope you like this video. Subscribe, comments and like thumb and share with your friends. Thank you.